Woher hast du diese Narben? Die? Die habe ich schon seit meiner Kindheit. Ich weiß nicht woher. Stören sie dich? Und was hast du hier? Ich habe mich verbrannt. Wobei? Muss bei einem Kriminalisten Liebe immer mit einem Verhör verbunden sein? Nein, entschuldige. Und was hast du? Ich habe mich verletzend. Oh, mein Gott! Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.